ist er. Her damit. Du, geh. Ich werde euch brennen sehen. Deiner Plärrerei, du. Vertrau ich nix. Gehen wir im Moment nicht. Was sagt er dann? Meine Macht geht nicht über mich. Oh Gott, schun lauter Todeswürden. Warum nicht? Einen Säbel brauch ich. Oh Gott, wie viele Beine sind. Also, Buam, jetzt wird's kreislig. Oh, Ladies, bin fort. Mann, so ein ganzes Rudel von Todeswürden, gell, die werden lästig. Auf Dauer. Wie schaut denn du aus? Ein Schutzgeist. Ein Feuerball. Ein Feuersturm. Kommt wieder zu. Kann ich damit laufen? Aber sieht nicht so aus. Und sie brannten. Die Schweine. Bumm, wir ballern. Wenn ich treffe, das. Jawohl. Moment. Kurze Trinkpause. Magic. Resistenz. Bringt die was? Also ich würd sagen, wir ballern. So, wir haben doch diese Sprengpfeile, oder? Hätt ich gemeint. Gib mal, kann ich geben, die dumme Kuh. Zwergenbolzen. Wenn es dauernd. Oh, schau mal, die so. Die sind mir auf die Fährten. So, laufet. Dieser Depp. Ja, das Gute ist, man kann immer zielen, gell? Aber hallo. Alter, ganz Rudel von dene. Na, das is unnerbungen. Was da umlegen muss das. Jawohl. Der Meister, der Große is schon wieder gefallen. Der is auch überfordert. Aber gemeinsam sind wir stark. Seid ihr bereit für den Tod? Oida. Die ganze Armee von Todesfürsten. Was gibt da drin? Der Südturm. Is das auf der Karten? Aha. Also die Nuss war hart. Oh Gott, natürlich. Mit mehr auf Lager. Diesen Plagegeistern. Einer geht da noch. Aber wenn se alle auf einmal kommen, dann wird's grätlich. Ja, Todesfürst, geh runner da. Immer fleißig drauf, gell? Auf die dumme Sau. Und? Ja, die Hiebe. Aufs Todesfürsten-Hiebe. Jawohl. Da möcht ich ei. Aber hurtig. Bevor noch mehr kommt. Im Tempel. Welche Schweinerei gibt da drin? Ich kann ein paar Todesfürsten vertragen. Alter, da is er schon. Pass auf, ich mach jetzt den da. Meinen Bogen tu ich wieder aufladen. Ja, Todesfürst. Geh, Mutter. Gute Spuren. Also, der is gelungen. Wo war der Bruder? Das is eine Falle. Schaut mal so aus, oder? Wo sind dann? Warte, wie schaut denn aus? Gehst du doch? Trau dich nur. Sehr fix. Damit hat er net gerechnet. Also für die Plackerei hab ich e große Belohnung verdient. Wenn du mich fragst. Was hammer do? Das Rädel des Tages. Geisel, ergib dich. Des Rätsels Lösung. Moment. Jetzt knipsen mer die Deppen aus. Seht das? E Watschen hilft immer. Wahl. Schlange. Do is e Heavy. Eine Schlange. Wo muss die hin? Do oben. Ich probier's mal aus, gell, auf gut Glück. Irgendwas passt schon. Scheiße, schön. Schlange, Adler. Is do was passiert, oder wie? Da is auch die Schlange. Nein. Wo springt die jetzt? Aa nix. Des Rätsels Lösung. Scheiße, ich muss do rein. Oder möcht er, wart einmal. Möcht er lauter Schlangen haben? Lauter Schlangen. Zehn die do vorne? Oder zehn die do rum? Scheiße, Mann, ich steh auf dem Schlauch. Schlange und Schlange. In de Mitte schlange un da Wall. Dann mache mer das. Was sagt das? Jawohl. Das war mein Katzeninstinkt. Der stinkt bis zum Himmel. So, gespeichert hab ich. Bist du der Drachenpriester? Nicht, oder? Gott, das Rindviech des Hauses. Geisel. Oh, wird aber. Der ist aber aufdringlich. Die Herrschaften. Der ruhelose Depp. Der ruhelos. Du bleibst unten. Warte, wie schaut denn aus da unten? Und es fiel der Todesfürst. Voller Freude. Der brot da rum. Da ist der Grillmeister. Konnte nicht anders enden. Das ist die letzte Mission. Weil das so zugeht. Moment, wir Jung. Und er jagt die Spinnen mit der Armbrust. Du gehst, bleib mir nur nicht voll. Voll aus. Drin bleiben. Spinne, Spinne, geh raus da. Ich rette deine Haxen aus. Du Luder. Nicht einzeln. War der gepflegte Schuss in die Schnauze, gell? Jawohl. Moment, jetzt hau ich zu. Mit dem ist er. Pfui Deiwel, die greilig. Pass auf, eine eiserne Tür. Den nächsten Rätsel. Du, so, Meister, hast du Zeit? Nicht, mein Freund. Die ein bissel lästig sind. Über den Schädel, gell? Freund der Rose, wieder ein Auto. Geht doch nix. Du, geht doch mal. Die Watschen des Hauses. Jawohl. Es konnte nicht anders enden. Eben. Sag ich immer. Ja, bitte, das gehn mer dran. Das gehn mer dran. Und rechts von mir genauso. Scheiße. Was brauchen mer? Wal? Adler? Ja gut, bleibt nicht viel übrig. Unten wahrscheinlich die Schlange. Adler. Und die Schlange. Wie schaut denn aus? Puttet er das? Jawohl. Was war das? Ich bin ich Depp da gerumpelt. Der Tempel.